Schwierig. Letztens war ja der Japan-Tag, ne? Der Japan-Tag, kennt ihr ja alle. Und ich fand wirklich, es war meine erste richtige Messe, wo ich auch vorhatte, größere Leute zu treffen. Zum Beispiel halt Sui, den ihr wahrscheinlich auch alle kennt, den mit dem Wunderbar. Und ja, den lieben Chris, den wollte ich da treffen und wollte mit ihm reden, aber keine Chance. Da kriegt man ja, also wirklich, da kommt man ja nirgendwo durch, ne? Echt, das ist unglaublich. Und ich wollte ja auch nicht den Leuten die Chance nehmen, mit ihnen da Autogramme und Fotos zu machen, ne? Und dachte mir, stelle ich mich mal da irgendwo an die Seite, wird bestimmt irgendwann leerer, aber keine Chance. Da wird es so voll, ne? Wer von euch war denn auch auf dem Japan-Tag? Vielleicht hat man sich ja gesehen. Ach, Boti! Na, du Kackding. Geht da erstmal kaputt. Und es wird dunkel. Oh mein Gott, es wird dunkel. Aber auf Dunkelheit habe ich irgendwie keine Lust. Da werde ich gleich mal was machen. Wo ihr einfach mal wegguckt, okay? Einfach mal weggucken. So, und jetzt bitte weggucken. So. Was ist passiert? Ich habe keine Ahnung. Habt ihr was gesehen? Also ich habe nichts gesehen, ne? Ja, aber es ist einfach blöd. Das ist mein... Da so... Ne? Und jetzt muss ich mal noch ein Boot craften. Unglaublich. Ja. First World Problems. Naja. Schlafen wir erstmal. Guck ich, was hier abgeht. Okay. Was ein wunderschöner Morgen. Guckt ihr euch an die Sonne, wie sie da einfach vor uns strahlt und immer weiter emporsteigt. Ist das Leben nicht einfach herrlich? Ja, ist es. Also wenn man wirklich mal sich über Sachen Gedanken macht, dann fällt einem wirklich mal ein, was an der Welt so bescheuert sein soll. Und ja. Das Leben hat viel mehr zu bieten, als sich manche Leute vorstellen. Nur leider können es sich die wenigsten Leute vorstellen. Und wir schippern weiter. Du verdammte Sand, lass mich. Wow. Okay. Nicht so stürmisch, kleines Bötchen. Und jetzt auf. Zu neuen Abenteuern. Da. Wir fahren mit dem Boot und das macht Spaß. Bald sind wir tot. Was? Nee. Ja. Und. Da. Also, ne? Es ist schon schön. Wäre ich ein Fisch, würde ich genau hier wohnen würden. Wollen. Tun. Genau hier. Vielleicht hört man's, ich bin ein bisschen verschnupft. Das ist ein bisschen ärgerlich, aber ich hab Bock aufzunehmen, weil Minecraft und PC und Let's Plays und glücklich. Ja. Schaffen wir es eigentlich, den LeBron noch auf die 500 zu schrauben? Bevor
dieser Monat hier zu Ende geht. Wäre interessant, ne? Ich habe jetzt genug Werbung für LeBron gemacht. In Poker Terra, in Minecraft. Die Musik gefällt mir. Verdammt. Die Musik ist echt nice. Also wirklich. Wir fahren immer noch mit dem Boot. Denn wir finden keine einsame Insel, die etwas größer ist als das, wo wir herkommen. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Yeah! Ja! Yeah! Sehr! Moment, falsches Commentary. Okay. Wow. Yeah. Hey. Ja. Yeah. Ja, ja, ich leck mich am Arsch. Moment, was? Ich tick hier gerade ein bisschen aus. Schon okay. Bin ja nur ich. Oh mein Gott. Noch mehr Kraken. Tschüss, Kraken. Oh mein Gott! Der Kraken! So viele! Uiuiui! Könnte hier bitte irgendwo eine Insel erscheinen, wo man auch was machen kann? Ich könnte ja auch einfach fliegen, aber dann lege ich die meisten wieder auf. Boah, du siehst halt so. Und dann ist das auch doof. Yay. Ja, Josh, du kleine stumme Spot. Bring mich zum Ufer. Gibt es da vielleicht was? Oh mein Gott, das wird größer. Moment, was? Was? Nee. Lohnt sich auch nicht, ne? Was, das ist doch doof. Ich will das ja auch nicht wegschmeißen. Ich mache einfach noch eine neue Welt auf. Bis wir etwas Schönes haben. So, passt mal auf hier. Die kann löschen und die kann ich löschen. Create New World. Da, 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 da. Da. Mal gucken, was wir so Schönes bekommen. Dabei kann ich auch einen Schluck trinken, wenn ich meinen Trinken finde. Ja. Es sieht so... Wow. Wow. Der Minecraft, oh mein Gott, ruckelt das hier in dem Biom, ey. Hab ich alles? Fackeln fehlen, ne? Hallo? Wollen wir in einem Dschungel wohnen? Nee. Dschungel ist auch doof.
Vor allem, weil hier die Frames so rumspinnen bei mir.